Und somit herzlich willkommen zur voraussichtlich letzten Folge hier von Mario Golf Advance Tour, weil es wird langsam Zeit, um das Let's Play beenden und mal etwas Neues anfangen. Hey, meinen Glückwunsch zum Sieg im Linksturnier. Ich habe es nicht durch die Menge geschafft, um dir zu gratulieren. Endlich bist du der unbestrittene Champ. Das haut mich um. Du hast Kit besiegt, dir den Linkstitel geholt und bist ultimativer Einzelgolfer. Hier ist die Turniertrophäe. Tut mir leid, falls ich nicht ganz mit dir mithalten kann. Ich habe gleich gewusst, dass du es weit bringen würdest, Partner. Das verstehe ich, Kesha. Wir sind Partner. Und was für welche? Lass uns so weitermachen. Nun gut, ich gehe wieder in mein Zimmer. Wenn du etwas brauchst, weißt du, wo ich bin. Ja, wir wissen, wo du bist, und uns fehlt eigentlich nur noch das Turnier jetzt gegen den Mario und dann werden wir uns jetzt annehmen, und zwar im Einzel. Das Doppel spielen tun wir dort nicht, weil die Differenzen von Einzel zu Doppel, die sind natürlich gravierend, da haben wir in dem Let's Play auch gesehen. Und im Einzel hoffe ich, dass ich diesen Erfolg schaffe, um da gegen den Mario zu gewinnen. Und gegen den Mario spielen können wir, indem wir da in das Licht hineinlaufen, und was wir jetzt natürlich auch machen. Wir haben auf dich gewartet. Schön, dich zu sehen, Kesha. Ich komme, um eine Botschaft von Prinzessin Peach zu übermitteln. Als Links-Champ erhältst du das Privileg, am Turnier am Schloss der Prinzessin teilzunehmen. Ist es nicht der Traum eines jeden Golfers, gegen Mario und seinesgleichen anzutreten? Ja, oh mal. Nun, manche Träume erfüllen sich, deshalb bist du hier. Nun, sollen wir uns auf den Weg zum Schloss der Prinzessin machen? Ja, gehen wir doch einfach. Nur zu, spring ins Licht. Ja, dann mal schauen, was uns da erwartet und wie gut das uns das natürlich auch wird gelingen. Ich weiss, wir können noch einen Haufen mehr machen in dem Spiel und wir könnten wahrscheinlich noch ein Let's Play mit 20 oder 30 Folgen machen, wenn wir da alles wollen spielen. Aber ihr wisst ja, ich spiele das Zeug nicht zu 100% durch. Ich gebe mich einmal mit einem gewissen Teil vom Spiel meistens zufrieden. Prinzessin Peach. Der Top-Golfer Kesha stattet uns einen Besuch ab. Hallo und herzlich willkommen im Pilzkönigreich. Du warst sicher beschäftigt. Wir haben schon gewartet. Ja, mir geht die Warterei schon gewaltig auf die Hörner. Ich will an diesem Turnier teilnehmen und Mario ungespitzt in den Boden rammen. Warum also sollte mich dieser Versager hier interessieren? Mamma mia! Hey, jetzt mal etwas gesitteter, ihr beiden. Vergesst nicht, dass wir einen Gast haben. Was für ein Glück, Kesha. Wir alle wollen gerade unser Können auf dem neuen Pilzkurs testen. Jeder Teilnehmer dürfte eine faire Chance auf den Sieg haben. Das ist das erste Einzelturnier, das auf dem neuen Kurs ausgetragen wird. Ich bitte um eure Aufmerksamkeit. Es tut mir leid, dass ihr so lange warten musstet, aber nun sind alle Konkurrenten eingetroffen. Und jetzt, lasst das Pilzturnier beginnen. Golfer, seid ihr bereit? Ja, sind wir. Oh. Nun, wir machen auch mit. Und dann wären wir da natürlich schon beim ersten Loch. Schöne Sache. Und mit 9 Meter Rückenwind, das ist schon ein bisschen viel. Ja, wahrscheinlich in die Doppel-W müssen gehen, aber ja. Die Stange hätte uns gerettet da. Und wir können wenigstens mal mit einem Birdie starten, das ist doch schon mal ganz schön fürs erste Loch da. Und dann kommen wir natürlich auch schon zum zweiten. Und da haben wir 4 Meter Seitenwind. Na, da bleiben wir drinnen, würde ich mal sagen. Einfach auf sicher spielen, dann sollte das auch klappen. Der Score wird dann wahrscheinlich halt nicht so wahnsinnig gut sein, aber ja, ich möchte das Let's Play eigentlich so zu Ende bringen und möglichst nicht zwei Aufnahmen brauchen für das Ganze. Ah, zu wenig Backspin. Ja, schade. Nein! Ah, waren jetzt da gedruckt. Scheiße. Und nach dem schönen Birdie kommt da schon ein Bogey dazu. Sind wir wieder auf Null. Tja. Soll's gehen? Da haben wir 10 Meter Gegenwind, also. Wenigstens haben wir den Powerschlag nicht verschenkt. Ja, wir haben natürlich super viel Gegenwind. He? Den Ball haben wir auch eher verzogen. Ja, wenigstens bleibt man mal auf Null nach 3 Löchern, das ist ja schon mal besser als nichts. Da ist Par 5 Bahn. Und wir haben das Symbol verwünscht da, und das heisst, die Hindernisse da, wo uns den Weg ein bisschen versperren, werden da jetzt weggesprengt. Das ist doch schon mal ganz schön. Da sind doch schön, ah, da schön vorgekommen, aber mal schauen, überraschen lassen. Kommen wir zum Loch füre, ja. Nice shot. Nice on. Birdie putt. Jetzt haben wir wieder die Chance auf ein Birdie. All right. Noch wieder ein Minus-Score. Da haben wir 2 Meter Rückenwind, so halbwegs. Au, wir haben schon mal den besten Schläger gehabt. Schade. Ja, no risk, no fun. Nice shot. Ja, genau. Ah, das Viereckchen an und dann landet der Ball auch noch im Bunker rein, ja. Nicht so gut, was wir da fabrizieren. Da wird auch schon wieder ein Bogey geben. Schade. Doppel-B müssen gehen. Ach! Ganz schwacher Start. Double Bogey. Eins im Plus und Plusgas wissen da, sollten da mittlerweile ein wenig wissen aus meinen Let's Play, die mag ich eigentlich nicht. Es geht abwärts und mit 8 Meter Gegenwind, also da müsste eigentlich durchaus Erfahrung lange dafür. Ah, zu fest wahrscheinlich. Nein, gut. Nichts gesagt. Chip it. Wenigstens sind wir jetzt wieder auf 0. 7. Loch würde im Fall anstehen. Ah, auch ganz ein schlechter Schlag. Zumindest im Bunker wahrscheinlich sogar. Oh nein. Und nochmal einen Powerschlag verschenken. Nein, kommt da nicht mehr ab. Gell? Hoffe, kommt halbwegs schön weit rein da, das wäre schön. Ja, zumindest sollten wir führen mögen. Nice shot. Nein! Wieder im Plus. Schlecht. Nice shot. Ich würde schon gerne drauf kommen. Da hier oben. Nicht wirklich so getroffen, wie ich es gern gehabt hätte. Nice on. Birdie putt. All right. Wenigstens sind wir wieder auf Null. Bowser ist in Führung im Moment. Dann wir das Risiko probieren. Ja, das Risiko in Kauf. Powerschlag vergütet. Wir sind genau nicht um Symbol gelandet, ganz knapp nicht. Ja, da müssen wir uns auf ein Paar einstellen. Wenigstens bleiben wir auf 0 und der Wario ist jetzt in Führung gegangen mit minus 6 und der Mario hat minus 4, ist auch vor uns. Donkey, Luigi, Yoshi und der Didi sind auch auf 0. Noch Daisy, wo ist der Peach? Ja, das ist plus 3. Und wir sind beim 10. Loch angekommen. Haben wieder einen Powerschlag verschenkt. Nice shot. Knappe Sache, aber Nice knapp on. daneben ist auch vorbei. All right. Wenigstens haben wir wieder mal ein Minus gehabt, das ist ja schon mal ein Anfang. Da ist ein Haufen Bömbeli rum, hä? Nein! Oh, zum Glück ist die Stange dort. Oh, da war ich jetzt. Oh, Mario ist in Führung jetzt. Mit dem Wario. 12. Loch. Nice shot. Ah, und jetzt haben wir noch einen Powerschlag. Aber dafür ist der Ball sehr schön gekommen. Nice. On. Birdie putt. Oh, fast zu wenig. Nice birdie. Aber wir nähern uns der Spitze langsam an. Nice shot. Chip in. Ja, jetzt läuft es wieder ein bisschen. Der Anfang hat nicht so vielversprechend ausgesehen, aber jetzt die letzten paar Löcher sind ganz gut gekommen. Vielleicht habe ich Schwein und es spickt mir über den Bunker und vielleicht landet er im Bunker und es ist der letzte Powerschlag. Probieren. Ist nicht der letzte Powerschlag wenigstens da und mag auch über den Bunker raushüpfen. Ja, wunderschön. Aber nein, in den nächsten Bunker jetzt. Irgendwo spielen wäre schön. Nice shot. Ja, ich glaub, der liegt nicht schlecht. Und Sound, Melodien, sie sind natürlich auch cool da bei dem letzten Kurs noch. Der ist jetzt schade gewesen, dass ich den daneben gesetzt habe, aber ein paar gibt's trotzdem. Der Mario ist Ritter Kai. Es geht abwärts, aber wir haben Rückenwind. Ja, ist jetzt nicht so gekommen, wenn ich's gern gehabt hätte. Es geht abwärts und wir haben Regen. Wahrscheinlich lange jetzt nicht, wenn ich jetzt den da probiere, so zu patten. Darum werde ich mich da vermutlich etwa so, ja, fast die Hälfte haben. Ein Paar, mit dem haben wir leben. Und dann sind es noch 3 Löcher. Powerschlag hätten wir ja auch noch einen. Man nicht dort Chance, dass man nicht für juckt. Aufs Zeichen, aufs Symbol auf. Wahrscheinlich eher nein, aber wir können es ja probieren. Hoffe mal, mag führen und kein nicht ins Wasser. Das wäre schade. Nein, natürlich geht er ins Wasser. Wir müssen zuerst da rüber. Da werden uns jetzt ein paar Punkte kosten. Ah, Doppel-B gelangt. Hoffen wir, dass man versinkt. Ja, da hat uns sind wir Punkte liegen lassen. Nur noch zwei Löcher. Ja. Bauschläge immer keine mehr. Nice shot. Hoffen wir das Beste, hoffen wir auf den Rückenwind. Ah, der Pilz an. Nice shot. Viel zu weit. Eins hat gelangt. Nice on. Birdie putt. So schade. Wenigstens ein paar. Der Mario ist noch zwei Punkte vor uns und wir kommen zum letzten Loch. Das ist nicht so schön. Was will jetzt der Scheiß? Na gut, die sind wenigstens rüber. Nice shot. Ja, mit dem müssen wir leben. Nice shot. Jetzt noch ein paar. So schade, jetzt kommt sofort der Mario macht. Und der Mario ist auch leider eins vor uns geblieben. Tja. Sind wir wieder mal gescheitert beim letzten Mal. Ich habe eigentlich gehofft, dass wir da noch gewinnen hier, aber hat nicht sollen sein. Ich hoffe, es hat euch trotzdem Spaß gemacht, das Let's Play, auch wenn es halt eher teils langweilig war. Zumindest haben wir jetzt den letzten Kurs auch mal noch gesehen. Ja, wir werden trotzdem gefeiert und wir können das Auto mal noch anschauen. Jetzt gibt's halt leider nur Silber. Leider nicht gegen Mario können gewinnen. Ein Schlag. Ein bisschen vorsichtiger müssen spielen, dann wäre es wahrscheinlich drin gelegen, aber es gibt Schlimmeres. New Ich gratuliere dir zu deiner Platzierung im Pilzturnier. Du bist wirklich ein Spitzengolfer. Komm bitte zurück, wenn du mal wieder Lust auf ein Spiel hast. Wir können jederzeit ein Turnier veranstalten. Möchtest du jetzt? Nein, wir haben jetzt gerade eins gespielt. Nun, du bist hier immer willkommen. Golfer deines Kalibers dürfen spielen, wann immer es ihnen beliebt. Ja, ich hätte jetzt noch gehofft, wir hätten noch das Outro können anschauen können, das ich in den letzten paar Folgen einmal nicht laufen lassen habe. Aber dem ist nicht so. Willkommen zurück. Du kannst jederzeit am Pilzturnier teilnehmen. Komm einfach vorbei und gib mir Bescheid. Ja gut, die Folge ist eh schon überlang, also ich hoffe trotzdem, es hat euch Spaß gemacht, das Let's Play. Und ja, ich weiss, wir können noch einen Haufen mehr Folgen machen, aber ja, mittlerweile ist das Spiel wieder ein bisschen verleidet und ja, der letzte Gap, den haben wir leider jetzt halt nur Silber gemacht. Ein Pünktchen hat uns gefehlt. Sei es drum, vielen Dank, dass ihr dabei gewesen. Freut euch auf das, was als nächstes kommt und man hört sich.